Hallo liebe Aquarellfreunde und herzlich willkommen zum neuen Film hier in der Aquarellwerkstatt. Heute nehme ich euch mit an den Strand und ich male eine anrollende Welle. Auf vielfachen Wunsch hier im Kanal habe ich dieses Motiv heute für euch vorbereitet. Ich habe es häufig schon gemalt in meinen Präsenzkursen und der ein oder andere von euch war vielleicht da auch schon einmal dabei und hat diese Welle mit mir geübt. Ganz häufig wurde in diesen Kursen die Bitte geäußert, hierfür einen kleinen YouTube-Film zu machen, um das Ganze noch einmal in aller Ruhe zu Hause nachvollziehen zu können. Hier kommt er also, der kleine Wellenfilm. Viel Spaß mit diesem Motiv. Obwohl es bei uns im Norden Deutschlands an der Ostsee auch manchmal große Wellen gibt, kommen diese Bilder von meinem letzten Aufenthalt aus Samos. Bei meinem heutigen Motiv einer Welle geht es mir genau um den Moment, an dem die Welle auf den Strand trifft und die Gischt nach oben spritzt, um hier die Bewegung des Wassers einzufangen. Es braucht dafür im Aquarell eine ganz bestimmte Technik, dazu im Film gleich mehr. Für unser heutiges Motiv brauchen wir folgende Materialien: Titanweiß, Lichter Ocker von Winsor Newton, Perylane Green von Schminke, Lavendelblau von Mielo, Alizarin Karmesin von Winsor Newton, Ultramarin Feinst von Schminke, Cobalt Türkis Light und Neutraltinte und Sienna gebrannt von Winsor Newton. Eine kleine Sprühflasche, einen Flachpinsel aus Kunststoff zum Auswaschen, einen Rundpinsel aus Kunststoff zum Spritzen der Wassertröpfchen, einen Eichhörnchenhaarpinsel und einen Rotmarderhaarpinsel Größe 12 und eine Zahnbürste zum Spritzen der Gischt. Obwohl mein Motiv für heute relativ einfach und schlicht ist, verwende ich doch ein wenig Mühe auf die Komposition meines Bildes. Die Form der Welle möchte ich dynamisch gestalten und setze so einen kräftig geschwungenen Bogen in das linke untere Drittel des Blattes. Referenzfoto und Skizze bekommen UnterstützerInnen der Aquarellwerkstatt wieder per Mail zugesendet. Ich teile mit einigen wenigen Strichen den Horizont und die Fläche des Meeres ein. Hierbei achte ich auf einen abwechslungsreichen Rhythmus der einzelnen Abschnitte. Wir können sehen, dass sämtliche Bereiche in unterschiedliche Strecken eingeteilt sind. Der Himmel, die Wasserfläche, die helle Form der Welle und der Strand haben jeweils andere Abmessungen. Der charakteristische Bogen der überschäumenden Welle befindet sich auf einem Drittel auf der horizontalen Achse. Und auch das Möwenpärchen fliegt als zweiter Fokuspunkt im Schnittpunkt des vertikalen und horizontalen Drittels auf dem Blatt. Diese kompositorischen Überlegungen im Vorfeld sind für mich sehr wichtig, damit die Formen im Bild ausgewogen und stimmig werden. Bevor ich jetzt mit dem Malen anfange, schauen wir noch einmal auf die kleinen Binnenformen innerhalb der Welle. Obwohl die Welle an sich eine sehr helle, fast weiße Form ist, gibt es innerhalb viele kleinere farbliche Abstufungen. Es gibt sehr helle, weiße Bereiche und auch schattige, ganz unterschiedlich angeordnete Formen. Diese kleinen Binnenformen möchte ich zuallererst jetzt malen. Um die Bewegung des Wassers einzufangen, werde ich mit weichen Verläufen innerhalb der Welle arbeiten. Deshalb feuchte ich die Form der Welle mit klarem Wasser zunächst an. In die nasse Fläche kommen nun verschiedene, ganz wässrige Farbmischungen. Ich verwende hier Cobalt Türkis Light, Alizarin Karmesin und Lavendelblau und arbeite mit dem Pinsel in sehr variablen Bewegungen. Im unteren Bereich der Welle dunkle ich den Farbauftrag mit Kobaltblau und Alizarin Karmesin etwas ab. Mit lichtem Ocker und ein wenig Cadmiumgelb und Veridiangrün kommen noch ein paar farbige Akzente hinzu. All diese Farben sollten mit viel Wasser aufgebracht werden und nur im unteren Bereich wird die Mischung ein wenig cremiger.
Die Wellenschatten male ich jetzt mit Perylane Green und Sienna gebrannt und auch ein wenig Blau. Hier werde ich den Farbauftrag später sicher noch einmal intensivieren. Mit klarem Wasser spritze ich ein paar Tropfen mit meinem Kunststoffpinsel auf die Fläche und bekomme so schon einige Spritzer Gischt in meine Welle. Vor dem nächsten Arbeitsschritt sollte dieser Farbauftrag komplett getrocknet sein. Auch dieses fertige Aquarell wird es wieder auf eBay zu ersteigern geben. Ich hoffe, ihr habt Spaß dran und die Versteigerung geht vom 18. März bis zum 21. März um 16 Uhr. Der Höchstbietende bekommt dieses Aquarell per Post zugeschickt und kann sich dann an diesem Original-Aquarell erfreuen. Nun sprühe ich mit der feinen Sprühflasche den oberen Bereich des Bildes etwas an. Ich feuchte auch einige Stellen der Oberkante der Welle mit klarem Wasser an, nicht die ganze Welle, sondern nur ein paar Stellen, an denen ich später ganz weiche Verläufe erhalten möchte. Diese weichen Ränder in der Welle sind für mich extrem wichtig. Würde man nur mit harten Rändern arbeiten, würde die Illusion von Bewegung nicht entstehen können. Durch die Nässe im Papier entsteht im Farbauftrag eine gewisse Unschärfe und dies kann nachher als Bewegung sichtbar werden. Mit Kobaltblau und ein wenig Alizarin male ich mit wenigen Strichen den Himmel und füge dann mit einer etwas kräftigeren Farbmischung aus Kobalttürkis Light, Ultramarinblau und etwas Neutraltinte die Wasserfläche an. Hier arbeite ich in den noch nassen Himmel hinein und bekomme so einen weichen Übergang zwischen Himmel und Wasserfläche. Mit wenigen Strichen arbeite ich mich bis zur Form der Welle vor und beginne nun meine Pinselbewegung zu variieren, um die vordere Welle herauszuarbeiten. An den Stellen, die ich vorher nass gemacht hatte, entstehen nun weiche Ränder. Mit etwas dunklerer Farbe setze ich einige Schattenlinien in die Wasserfläche. Im hinteren Bereich eher mit der Pinselspitze, vorne etwas breiter. Mit dem synthetischen Flachpinsel kann ich nun einige helle Stellen aus der feuchten Farbfläche wieder herausheben. Für den Spülsaumbereich unter der Welle setze ich zunächst einen Strich klares Wasser und dort hinein gebe ich nun die Farben Zylinblau, Lichter Ocker und Sienna gebrannt. Etwas Ultramarinblau im vorderen Bildbereich nimmt die Verbindung zur Himmelsfarbe wieder auf. Ein paar kleinere Pinselspritzer deuten etwas Struktur auf dem nassen Sand an. Mit einer sehr kräftigen Mischung aus Perylane Green, Sienna gebrannt und Ultramarinblau intensiviere ich nun die sehr dunklen Formen des Wellenschattens noch einmal. Stellenweise löse ich die Fläche mit klarem Wasser an und lasse auch ein paar Wassertropfen hineinlaufen. So entstehen wieder schöne, zufällige Strukturen und die Illusion von Bewegung wird deutlich.
Nun wasche ich mit dem Kunststoffpinsel noch 2 Möwen als helle Formen aus der dunklen Wasserfläche heraus. Eine größere und eine kleinere mit leicht geschwungenen Flügeln. Mit einem Violettton aus Ultramarin und Alizarin-Karmesin werden die Flügel ein wenig abschattiert und auch der Möwenkörper angedeutet. Zum Schluss spritze ich mit Titanweiß und einer Zahnbürste noch Gischtspritzer auf meine Welle. Dieser Effekt ist sehr wirkungsvoll und macht viel Spaß. Ich muss aufpassen, dass ich es nicht übertreibe. Im Grunde ist mein Motiv jetzt fertig, aber ich finde den vorderen Strandbereich noch ein wenig zu hell. Ich mische mir also noch einmal eine dunkle Farbe aus Ultramarinblau und Sienna gebrannt und setze von unten kommend ein paar kräftige Striche in die Fläche. Nach oben hin löse ich mit klarem Wasser auf und füge unten noch ein wenig Kobaltürkis Light und Ultramarinblau ein, damit die Farbigkeit der Wasserfläche hier noch einmal wiederkehrt. Nun sind die Kontraste etwas ausgewogener und ich bin zufrieden. Ich danke euch fürs Zuschauen und wünsche viel Spaß beim Ausprobieren dieses Motivs. Tschüss, bis zum nächsten Mal.